Jetzt bist du da. Ja. Smilla, jetzt bist du auf 100%, Alter. Was geht ab bei dir? Peinlich, ey. Das ist schon Fremdgehen auf Level 10 von 10. Das ist doch Fremdgehen. Die ganze Zeit. Er verführt uns und nur Scherz ist ohne Scherz. Ja, richtig, weil ich an meine Grenzen gehen will. Weil das für mich Temptation ist. Wenn die nichts machen, dann mache ich was. Motorboat sie heute noch, oder wie? Willst du? Gibst du alles, was ich will? Ja. Das ist Josh beim sich selber testen. Ja. Wurde von 3 Girls gleichzeitig massiert. Scheint wirklich hier Paradise Island zu sein. Ja. Ich hab schon in die Poporitze. Hat sie nicht, hat sie nicht. War Tabu, Bullshit. Das ist kein nicer Satz. Was habe ich da gesagt? Ich könnte einen Steifen bekommen. Digga, ich hab sein Die gespürt. Ja, die labert. So eine Scheiße. Ich will kurz dazu was sagen. Die ganzen Bilder Massage. Ja, ich habe mich auch massieren lassen. Diese Tänze, ja, waren intim, hat mir nicht getaugt, aber ich kann dir nicht sagen, du darfst tanzen und mich dann drüber aufregen. Aber das letzte Schlüsselloch, ich habe das als Schlüsselloch bekommen. Ich habe euren kompletten Tanz von A bis Z gesehen. Ich habe gesehen, wie sie ihren Rock hochzieht. Was geht da ab, Schatz? Wir haben gesagt, tanzen. Das ist mehr wie tanzen, das ist heiß machen. Und genau bei dem Moment hätte ich von dir erwartet, dass es Klick macht, du einen Schritt zurückgehst und sagst, hey, ich bin da draußen. Das hätte ich erwartet. Und das war die Szene, die mich am meisten zerstört hat. Also es tut mir unfassbar leid, Schatz, dass du so leiden musstest. Und ich verstehe dich auch zu 100%. Das war zu viel. Nur, dass du mich verstehst. Ich habe wirklich versucht, möglichst weit an diese Grenze der Verführung ranzukommen, weil es ist nichts passiert und in meiner Ist nichts passiert. also meiner Ansicht nach nein, ich habe Ging es noch weiter? es gab Wie keinen ist der es gab Abend keinen geendet? Kuss, es gab keinen Josh, du Geschlechtsverkehr. warst offensichtlich erregt. Beim Tanzen. Man hat es Ja, ganz klar und deutlich das, gesehen. das ist sehr sehr uncool, dass ich dann einen Stiffy hatte in dem Moment. Das ist auch nicht zu entschuldigen. Testen hin oder her, das ging zu weit. Du musst auch dich in meine Lage versetzen. Die Bilder demütigen auch. Mir war das zu weit. Mich hat das enttäuscht. Okay, darüber haben wir, glaube ich, nicht gut genug gesprochen, weil ich bin davon ausgegangen, dass du twerkst und dass du auch Männer antwerkst. Nee, und ich habe twerk. fest Ich habe damit gesagt, ich gerechnet, weil tanze. Tanzen ist doch eine andere Sache. Klar, mache ich auch mal. ich kann nicht tanzen, ich bin Ja, Körperklaus. das hab weiß ich, Schatz. wirklich, Aber du du weißt- kannst einen Schritt zurückgehen. Du kennst meine Stahlhüfte, ich habe dann... Das hat nichts mit deiner Stahlhüfte zu tun. Das ist ein Schritt nach Ja, hinten gehen und das sagen, stimmt, hey, das stimmt. das ist zu viel. In dem Moment, ich sag dir, was passiert ist in dem Moment. Du hast dich völlig auf den Moment eingelassen, du hast dich voll, du bist dort aufgeblüht, du hast getanzt, du hast alles vergessen, du hast wahrscheinlich Alkohol getrunken. Mir hat ein Gedankengang gefehlt, und zwar der Gedanke an deine Freundin, wie sie sich fühlt, wenn sie diese Bilder sieht. Josh, war es eine einmalige Sache mit dieser Erregung, dass du erregt warst? Nee, es gab noch eine andere Situation, wo ich einen Stiffy hatte und das war auch sehr, sehr uncool so. Ich denke, dass wenn man 14 Tage lang angetwerkt wird, so dass es mal passiert so und ja, ich habe Vic ist Schauspielerin, die hat ihren Job verdammt gut gemacht, die war in meinen Augen die beste mit Abstand von allen Verführerinnen, die dort drin waren. Wir schauen uns doch einfach mal die Bilder an. Ich glaube, die sagen alles. Das wird jetzt wahrscheinlich spicy. Oh, ja. Mit Vic oder was? Einzeldate am Schluss noch. Komm einfach kurz her, weil ich mag dich echt sehr gerne. Okay. Komm einfach kurz her. Komm nicht zu lang hier, weil du weißt ja dann. Temptation. Dann komm wieder.
Ja, ja. Bis wieder. Viel zu viel. Warum, Alter? Habt ihr zusammen im Bett geschlafen? Nein, haben wir nicht. Ich hatte zu jeder Zeit die Hose an, sie ihr Höschen. Sie hatte zu jeder Zeit den Bra an, wir haben nicht zusammen im Bett geschlafen. Und an das kann ich mich ehrlich gesagt nicht erinnern, dass wir uns so lange umarmt. Habt ihr euch geküsst? Sehe ich Nein, das? haben wir nicht. Haben wir nicht. Ich schwöre auf Gott, ich schwöre auf alles. Wir haben uns nicht geküsst. Ich bin möglichst nah an diese Temptation rangegangen und habe es abgebrochen. Du hast zu ihr gesagt, komm in meinen Arm, du bist hier die Temptation. Das Date hätte auch anders aussehen können, Josh. Es ist so. Es ist sehr intim. Was bereust du am meisten? Bei dem Date bereue ich am meisten, dass ich einfach diese Nähe zugelassen habe und da nicht gesagt habe, okay, ich merke, kommt vielleicht eine Erregung so, hau mal ab jetzt, so mäßig, weißt du? Das heißt, was ist denn passiert? Ja, also ich hatte einen Stiffy, der kam nicht zum Einsatz, aber er war da. Und das ist allein schon sehr, sehr uncool. Im Pool. Und das soll nicht sein. Im Pool. Im Jacuzzi, ja. Zum zweiten Mal. Bei derselben Frau. Nasrin, glaubst du, er hat dabei an dich gedacht? Nein, er hat nicht an mich gedacht. Josh, wäre mehr passiert, wenn keine Kameras da gewesen wären? Be honest. Nein, nein. Also wenn ich liebe, dann mache ich sowas nicht. Aber ist es das, was du für deine Zukunft willst? Meinst du einen Mann, der so weit geht? Hm. Eine Beziehung besteht immer aus Tiefen und aus ganz viel Höhen. Und wenn Menschen Fehler machen, müssen sie darum kämpfen und sich den Arsch zum Grundreiß aufreißen, damit es wieder gut wird. Und er soll mir jetzt mal beweisen, was für ein toller Freund er ist, wie sehr er mich liebt. Fassbar stark. Wenn du mir versprichst, wenn du dein Leben komplett einmal auf mich fokussierst und mir zu 1000% zeigst, dass das, was hier passiert ist, dein größter Ausrutscher in deinem ganzen Leben war und es nie wieder vorkommt, Nie wieder. dann nie gebe ich wieder. dir die Chance, nie dass du wieder. um unsere Beziehung kämpfen kannst. Aber ich schaue mir das auch an und dann schauen wir weiter. Das heißt, verlasst ihr Temptation Island als Paar? Nasrin, antworte du gerne. Wir haben einen Riss in der Beziehung, aber ich bin bereit, wenn Josh wirklich zu seinen Worten steht, zu versuchen, dass dieser Riss vielleicht irgendwann beseitigt wird. Schatz, es tut mir so leid. Ich weiß. Ich weiß. Nasrin und Josh, ihr habt Temptation Island bestanden. Ich wünsche dir, Josh, dass du einsichtig bist und wirklich das Verhalten reflektierst und änderst. Das muss ich ganz sicher. Definitiv. Und ich hoffe, dass du Nasrin lernst zu schätzen, lernst zu respektieren und deine Grenzen kennst, auch wenn die nicht ganz klar vorgegeben sind. Ja. Ich wünsche dir, dass du für dich erkennst, was dir gut tut, was langfristig Sinn ergibt und finde es stark, dass du ihm noch eine Chance gibst. Ich hoffe, er nutzt sie. Ich hoffe es auch. Ja, Temptation Island ist definitiv nichts für schwache Nerven. Deswegen dürft ihr jetzt nichts mehr verpassen. Abonniert unbedingt den Kanal. Hier geht's zu all den Folgen. Ich bin sehr gespannt, was ihr dazu sagt. Besorgt euch auf jeden Fall den Stressball. Und hier gibt's weitere Videos nur für euch.